Ja, also liebe Freunde, wir sind ja heute wieder da und heute haben wir ein großartiges Thema. Natürlich, jeden Tag freuen wir uns und treffen begeistert und sprechen über Themen. Aber dann heute sprechen wir über ein sehr großes Fest, über ein mega großes Fest. Man könnte sagen, das größte Fest der Welt. Und ich weiß nicht, also wie man das vorstellen könnte. Jemand, wer das schon besucht hat, nur dann kann nur vorstellen. Ansonsten wir denken, dass das sollte sehr groß sein, aber wir können nicht gerade das richtig vorstellen, wie groß. Wenn wir eine Hochzeit haben zu Hause und da kommen also manchmal 2000 Menschen oder 3000 Menschen und wir sorgen sehr darum, dass die Menschen sollten sich gut fühlen, also sie sollten glücklich sein und wir arbeiten hart Tag und Nacht, damit wir diese 2000 Menschen richtig also handeln können. Aber das Fest ist wirklich super, mega groß. In Deutschland sagt man, oh, wir haben ein großes Fest, Oktoberfest, da kommen 6 Millionen Menschen. Und Europa denkt, 6 Millionen Menschen sind ja zu viel. Aber hier, oh mein Gott, hier sind also jedes Mal zwischen 100 bis 200 Millionen Menschen. Und zwar an einem Tag kommen manchmal 30 bis 40 Millionen Menschen. Ja, das ist wirklich großartig. Und einfach könnte man das nicht vorstellen. Also Freunde, wer beginnt heute? Wer beginnt? Ja, hallo. Ja, bitte. Hallo. Ja, Sakti. Hallo. Ja, Sakti, wir hören dich. Bitte. Guten Morgen alle. Ich heiße Shakti Shekhawat und heute ist richtig sehr interessantes Thema. Das Thema heißt Kumbh-Messe. In der Kumbh-Messe, Kumbh bedeutet der Krug, Taufe. Das finden uns eine Vedentexten. In diesem Sinne oft im Kontext von Wasser oder in der Mythologie über den Nektar der Unsterblichkeit. Kumbh, wir finden uns Rigved. So bedeutet Kumbh-Messe eine Versammlung, ein Treffen der Elixir der Wasser oder der Unsterblichkeit ist. Kumbh-Messe ist eine wichtige Pilger im Hinduismus. Es wird in einem von ungefähr 12 Jahren an 4 Pilgerstätten am Flusser gefeiert. Prayagraj, Haridwar, Nasik und Ujjain. Das Festival ist geprägt von einem Ritualenbad im Wasser. Oder es ist auch ein Fest für viele Menschen, Bildung, religiöses Diskurs von Heiligen. Kollektives Essen und München und Handel mit der Armen und Unterhaltungsspektakel. Dieses Festival wird traditionell als der hinduistische Philosopher Adi Shankaracharya aus dem 18. Jahrhundert bezeichnet. Der Verlassstellung Ort des Festivals liegt zwischen den 4 Pilgerstätten am Ufer heiliger Flüsse. Diese Orte sind Haridwar am Ganga, Ujjain am Shipra, Nasik am Godavari und Prayagraj am Zusammenflüsse der 3 Flüsse Ganga, Yamuna und Saraswati. Die Geschichte von Kumbh-Messe ist mindestens 817 Jahre alt. Es wird angenommen, dass Adi Shankaracharya damit begonnen hat, aber einige Legenden zuvor begannen mit dem Beginn des Aufruhrs des Meeres. Dann fielen die Taufen diese heiligen Nektar in diese 4 Staaten.
Der Hauptritual der Kumbh-Messe bedeutet darin, auf Uferheiligen Flüsse in der Stadt zu baden. Weitere Aktivitäten sind religiöse Diskussionen, Gruppe Männerseite von heiligen Männern und Frauen sowie das Singen von Andachtsliedern und die Organisation religiöser Versammlung. Es wird allgemein angenommen, dass die in den heiligen Gewässern der Flüsse Ganga, Yamuna und Saraswati im Prayagraj erfließen alle Süden werden und Erlösungen erlangen. Ja, das ist alles von meiner Seite. Danke. Sehr gut. Ja, natürlich, du hast recht. Es gibt ja eine Geschichte und diese Mela findet seit ewig statt. Wir haben auch solche Geschichten gehört, dass irgendwann, also es gab Querelen zwischen, also Götter und Menschen. Ja, also diese Dämonen meine ich. Also zwischen Göttern und Dämonen. Und es gab auch einen Artikel in unserer Zeitung, warum nicht wir? Und da sagt man, der Name Kumbh, wie du gesagt hast, das heißt Krug. Und dann hat seinen Ursprung in Legende von Querelen des Milzozeans, also Milzozean. Und da der Milzozean wurde von Devas, Götter und Asuras, Dämonen, am Anfang der Zeit mit Hilfe der Schlange Vasuki als Seil und dem Götterberg Meru gequält. Das war wirklich so, haben wir auch gehört. Und dann, sie wollten Nektar der Unsterblichkeit herauszufiltern. Und dann, es gab einige Tropfen, sie fallen an 4 Stellen. Und diese 4 Stellen sind sehr, sehr heilig im Hinduismus. Und deshalb besuchen jedes Jahr, also nicht jedes Jahr, das ist ja, also nach 3 Jahren findet, alle 12 Jahren findet dann mega groß, also voll Kumbh. Aber dann gibt es manchmal Halbkumbh oder so. Das ist ja wirklich sehr, sehr anders. Man könnte das nicht glauben, bis man dahin also kommt. Ja, wer ist noch? Bitte. Halbkumbh kommt vielleicht nach 6 Jahren. Genau. Im Haridwar und Prayagraj. Richtig. Ja. Also Halbkumbh kommt ja nach 6 Jahren. Und es gibt 4 Orten. Also 4 Orten sind sehr bekannt. Könnte jemand sagen, welche 4 Orten sind dann dafür bekannt? Prayagraj ist 1. Prayagraj, Ujjain, Nasik und Haridwar. Genau, richtig. Also sie sind dann so bekannt. Und wie wird das organisiert? Das könnte man auch ja kaum glauben. Man muss diese Statistik ja richtig sehen. Wir denken, oh ja, das eigentlich, ehrlich gesagt, konnte ich mir nicht glauben selbst. Ich dachte vielleicht 70 Millionen kommen oder 80 Millionen kommen. Aber dann checkte ich zweimal. Ich checkte das in der Zeitung, im Internet. Habe ich recht? Gibt es wirklich mehr als 100? Mehr als 200 Menschen? Und nur dann war ich zufrieden, wenn ich einige, also mehrere Zeitungen mal gesehen habe. Und jetzt würde ich Ihnen auch das zeigen. Also hier, das ist die erste. Ja, Hindustan Times. Hier sagt man also 49 Tage. Und das war eigentlich die Statistik von 2019. Hier sagt man also 24,01 Crore Menschen. Und das ist mehr als 200 Millionen. Mein Gott. Und dann checkte ich hier, also in unterschiedlichen Quellen, oh mein Gott, hat man das beim Fehler geschrieben oder? Und dann habe ich hier auch gecheckt. Hier war es auch, also 24 Crore. Ja, Freunde, das muss man ja aber glauben.
richtig. Also Freunde, bevor wir ein bisschen weitergehen, wir würden vielleicht 6 Sekunden, also einen kleinen Film sehen. Dann haben wir das Gefühl. Throngs of crowds here in Allahabad. And for the thousands who get lost or separated from friends and family, the experience can be overwhelming. I was walking in the bathing area and had my daughter by the hand, but due to the pressure of so many people, I got separated and lost. Das können wir nicht hören. Okay, also ich wollte nur diese Fotos zeigen dann. Da haben die Menschen schon also ein bisschen Idee, wie also Menschenmenge, so viele Menschenmenge sind da. Man kann also mit Fotos ein bisschen einen Blick haben und dann fühlen wir, wie mega groß ist das. Okay, ja Freunde, also wer ist jetzt next? Ja, wer ist dran? Hat jemand schon die Messe besucht? Nein. Kann ich beginnen? Ja, bitte, gerne. Hello, this is Raman. Kumbh Meze oder Kumbh Mela klingt besser. Das feiert in Indien. Das ist großartig Messe des Indiens. Das feiert nur einmal in 12-jährige Zyklus. Das feiert am 4 Flusenecke, Allahabad, Haridwar, Nasik und Ujjain. Das finde ich ganz interessant und es war ein Thema zu sprechen, weil das weltweit Messe und bekannte Messe ist. Was ist die Geschichte hinter die Kumbh Messe? Teile ich bei Ihnen. Diese Fest ist traditionelle Feste, die im 8. Jahrhundert bei Hindu-Philosopher und Heiliger Adi Shankaracharya gegründet. Aber es gibt keine wissenschaftliche oder historische Gründe hinter, wann das angefangen hat, und das wurde gegründet, weil diese Philosopher und heiliger Mann wollen nur alle Leute von Indien an gleichen Platz ansammeln und Debatte halten. Und die Name von Kumbh Meze wurde im 90er Jahrhundert genannt. Warum diese Fest feierte in 12 Jahren? Es gibt auch einen Grund hinter. Das hängt von der Position von Jupiter, Sonne und Mond ab. Wenn das hat in Hindu-Luni Solar System erklärt. Die Messe vielleicht dauerte 49 Tage. Ich bin nicht ganz sicher, dass das kann wenig sein oder mehr sein. Warum diese Leute kommt an die Messe? Es gibt auch einen Grund hinter die Messe, weil die indischen Philosopher und heilige Mann glauben, dass wenn Sonne, Mond und Jupiter an bester Position sind, dann das Beste feiern. In diesem Moment kann sagen, dass wenn wir in diesem Flüssen duschen, dann werden unsere Unsinn verloren. Pollution. Nach meiner Meinung, unsere Philosopher und wissenschaftliche Gründe sind besser als irgendein Land. Ja, danke schön, dass ihr das mal seid. Vielen lieben Dank. Sie haben recht, dass hier Pilger versammeln sich, also über alles. Und sie versammeln sich seit ewig, einen reinigen Bad zu nehmen. Und es gibt ja vielleicht Millionen Sadhus, diese Mönche. Sie treffen sich auch nur hier und dann, man weiß nicht, woher sie kommen und dann, wohin sie dann zurückkehren. Im Alltag sehen wir diese Sadhus nicht. Man sagt, sie sind Naga-Babas. Und wenn das Fest beginnt, erstens, also das ist auch eine Tradition, dass diese Naga-Sadhus sind die Ersten. Sie baden sich zuerst. Und Naga Sadhu bedeutet, sie tragen keine Kleidungen normalerweise. Ja, und nur Asche bekleiden sie auf Stirn. Sie, Naga Sadhus, waren eigentlich Kriegermönche.
Sie haben irgendwann also gegen also sie waren dafür verpflichtet, Hindu-Religion zu verteidigen. Sie haben gegen vielleicht islamische oder andere, wie sagt man, Terrante gekämpft und dann Hinduismus geholfen. Man glaubt das. Genau, richtig. Und das ist ja große Kumbh. Und man sagt, dass diese Sadhus sind voll von Wissen und wir sollten auch sie treffen. Und das hilft vielleicht uns auch. Noch jemand würde darüber sprechen, bitte? Ja, Herr. Ja, Herr Shabu. Ich muss hier Sie widersprechen und auch einige Fragen stellen. Gerne. Zum Beispiel, Sie haben gesagt, dass diese Menschen haben so viel Wissen, dass wir sollen uns sie treffen. Und wir sollen auch, sie haben uns auch von vielen anderen Kulturen gerettet. Aber meine Frage ist, von wem haben diese Sadhus oder Mönche uns gerettet? Diese islamischen Menschen oder die anderen Menschen? Oder sie haben uns von Wissenschaft gerettet, dass wir nicht lernen können. Zum Beispiel, dieses Caste-System ist ein Geschenk von diesen Sadhus. Und da hat ganzes Indien gestört und beschadet. Und wegen dieses Sadhus haben viele Menschen ihre Religion verlassen. Weil es gibt Probleme im Hinduismus wegen dieses Sadhus und wegen dieser Priester, die dieses Caste-System verändert haben. Zuerst funktioniert das Caste-System durch die Arbeit, aber sie haben es geändert und dann funktioniert es, wie ein Mensch geboren ist. Und ich bin der Meinung und auch Ansicht, dass diese Sadhus und Mönche sind die Wurzel des Problems Hinduismus. In der Namen der Rettung haben sie alles geschadet. Und bis wir diese falschen Mönche von Hinduismus nicht verlassen können oder wegwerfen können wir eine gute Religion wie Hinduismus nicht retten. Also, Sie haben... Menschen, ja, okay, weiter, bitte. die Menschen, das ist die sagen, eine Frage, ne? ja, ich habe das Recht, etwas zu machen, ist ein falscher Mensch. Okay, das Der ist... Mensch, die intelligent ist, will nie sagen, dass ich will etwas retten. Er will alles machen und nie sagen. Okay, also Ihre Frage ist, dass wegen dieser Sadhus gibt es Caste-System und das ist negativ. Also Herr Shabu, Sie halten das für negativ, aber das ist Ihre Meinung. Das bedeutet nicht, das ist nur eine Meinung. Wir alle haben unterschiedliche Glaubens und wir respektieren einander. Sie denken, dass dieses Caste-System hat geschadet, aber vielleicht andere denken nicht. Nein, Herr, ich wollte sagen, dass Sie haben das Caste-System geändert. Zuerst in Indien funktioniert das Caste-System mit der Arbeit, nicht mit der Geboren. Okay, also diese Sadhus sind schuld daran, nach Ihnen. Nicht alle, aber die Minderheit ist gut. Aber viele, die die Wissenschaft nicht lernen können, haben diese geboren Recht als die Wurzel gesagt. Und sie sind immer, sage ich, alle sind schuld daran. Also dann, aber Sie sagen indirekt das meisten. Sie sagen indirekt, dass die meisten sind schuld daran. Genau. Okay, das denken Sie aber. Das bedeutet nicht, dass alle. Wir denken... Aber ich gebe ein Beispiel. Sie sind ein Lehrer, okay? Ja. Wie wenn der alte Caste-System funktioniert, dann vielleicht müssen Sie ein Brahman genannt werden. Ich bin schon. Also
ich bin Lehrer und ich denke, das ist bin schon Brahman, also wer unterrichtet. Das meine ich. Also das ist schon okay, ja. Und Diese Mönche haben alles geschadet. ja, also ich glaube das nicht. Vielleicht Sie glauben und andere glauben auch. Aber ich bin Lehrer und ich bekomme so viel Respekt von meinen Studenten, Freunden und dann fühle ich mich begeistert. Und das Gefühl selbst ist großartig. Also dieses Hadus, okay, das könnte sein. Also das ist Ihre Meinung und wir respektieren alle Meinungen. Ihre auch natürlich. Ja, aber was können wir von... Ja? Auch mit Messe zu tun, soll ich das sagen, dass vielleicht... Was zu tun? Messe ist mit über Messe zu sprechen. Ja, gerne bitte. Sagen Sie über die Messe. Haben Sie irgendwann das auch besucht? Ja. Oh, Nein, toll. ich will das nie besuchen, weil ich kann die Logisch darüber nicht verstehen. Ich habe viel mal gesucht, warum muss man in der Kumbh sich baden. Aber und was ist so besonders, dass wir nicht in unser Badezimmer oder in einige andere Fluss finden können, aber da habe ich keine Antwort bis jetzt. Ja, Sie haben recht. Also, Sie würden nicht besuchen, alle sollten auch nicht besuchen. Das ist für die Gläubigen. Und schon da gibt es 100, 200 Millionen Menschen. Wenn alle gehen, dann wird das auch ein Chaos. Vielleicht. Auch Chaos und ich muss immer suche ich ein Logisch. Okay. Bis jetzt habe ich kein Logisch gefunden. Und deswegen könnte ich nicht verstehen, wenn so viele Menschen in einer Zeit oder in einem Fluss sich gewartet haben. Vielleicht wird das Fluss schmutzig und dann vielleicht kann das Wasser niemandem reinigen. Okay, könnte sein. Damit. Ich bin ein bisschen verwirrend und ja, ich warte auf die Antwort. Immer warte ich auf diese Antwort. Was ist Vorteil in dieser Zeit, in dieser Fluss zusammen zu baden? Aha, okay. Das ist mir peinlich. Ja, solche Frage haben wir auch andere. Also viele haben solche Frage. Natürlich. Und vielleicht sind die Millionen Menschen verrückt nach etwas. Sie sind in der Suche nach etwas. Ja. Und sie würden das weitermachen. Noch gibt es einige Freunde, die darüber sprechen wollen. War jemand schon da? Eigentlich, ehrlich gesagt, mein Vater war oder meine Mutter, sie waren einige Male schon da. Aber ich habe auch selbst noch diese Chance nicht bekommen. Aber ich würde auf jeden Fall besuchen. Vielleicht bald. Ja, Freunde, wer hat solche Erfahrung? Oder Ihre Eltern haben besucht und was sagen Sie? Frau Sharma, waren Sie schon da? Hallo, guten Tag. Guten Tag. Ja, ja, habe ich nicht diese Messen viel besuchen, aber letzten Mal habe ich in 2019 habe ich zur Pushkar gegangen und da hatte ich diese das heißt, ja, Pushkar Mela besucht. Ja, und das war meine erste Erfahrung mit dieser Messen. Und ja, das war ja eine gute Erfahrung, muss ich sagen. Obwohl die Leute sind viele da in großer Menge da bleiben, aber sie können einfach, wenn sie wollen, einige andere oder besonderes Dinge besuchen wollen, dann sollen sie diese Situationen handeln. Und heute sprechen wir über Kumbh-Messe oder darüber wollte ich ein bisschen Zeilen hier erzählen. Darf ich? Ja, gerne bitte. Ja, okay. Diese Messe, das heißt Kumbh-Messe, das ist an 4 Hauptorten.
finden wir in an 4 Hauptorten. Und diese Orten heißen Haridwar, Allahabad, Ujjain und Nasik. Und es gibt bestimmte Zeiten, wenn wir diese Messe finden, wenn ist diese Messe organisiert. Wie habe ich so gehört, dass nach 12 Jahren bekommen wir diese Rashi in einige richtige Situationen und dann haben wir diese Messen und dann können die Leute diese Messen besuchen. Viele Leute besuchen diese Messe wegen heiliger Gründe. Meistens besuchen diese Messe wegen heiligen Gründen, weil in Indien glauben wir so, dass wenn sie solche Reisen machen, dann können sie direkt zur Himmel gehen nach dem Tod. Und das ist so, Frau Sharma, viele, es ist so. also viele Menschen stellen auch Fragen und sie verstehen auch, wie unser Freund jetzt gerade gesagt hat, sie finden das interessant, aber komisch. Und ich denke, sie sagen auch das logisch, dass Millionen Hindus oder Millionen, egal welche Religion, Millionen tauchen in Fluss. Diese Gläubigen, also Menschen, wollen sich durch das Bad sich reinigen und Sünden reinigen und an dem Ewigkeit, diese Kreislauf der Wiedergeburten befreien. Glauben Sie da an Mox auch, Frau Sharma? Glauben Sie an Mox? Oder ist das alles Unsinn? Ja, Unsinn. Also, ich frage nur, Entschuldigung, ich sage das nicht, ich frage nur, glauben Sie an Mox oder warum so viele Menschen? Eigentlich, ich konnte nicht verstehen. Unsinn bedeutet Nonsens. Also, gibt es Mox oder glauben Sie daran? Ja, ich glaube an diese Mox nicht, aber viele glauben, die Menschen haben diese Freiheit, wie sie denken, aber ich glaube so, dass nach ihren Taten ist die Mann wie Gott genannt oder wie nur ein Menschen genannt oder wie ein Tier genannt. Das ist ja Wahrheit. Das glaube ich, ja, doch. Okay, richtig, das ist ja wirklich auch logisch. Wenn ich nicht glaube, bedeutet nicht, dass alle sollten nicht glauben. Ich habe meine Freiheit und wenn die Millionen glauben, sie haben auch ihre Freiheit. Okay, sehr schöne Antwort. Sehr schöne Antwort. Ja, und viele andere wollen diese Messen nur das Augenblick sehen und nur genießen. Ja, sie glauben diese heiligen Gründe an diese heiligen Gründe nicht. So, trotzdem sie wollen diese Messen besuchen. Und da finden wir viele Touristen, Journalisten und viele andere Menschen, die wollen nur diese Dinge sehen und genießen, einfach genießen. Wenn man diese Messen besucht, kann man sich sehr begeistert finden, dass wie diese große Menge Leute da kommen, was machen sie, alles Tag und wie sehen diese Future. Ja, ich fühle mich sehr begeistert, die in diese Future sehen. Und da deshalb möchte ich einmal zu dieser Messen gehen, nicht messen, aber ich wollte diese Flüsse augenblick sehen. Und das ist ja meine Wunsch, einer von meinen Wünschen. Aha, alles klar. Sie können weiter. Okay. Bitte. Noch jemand hat solche Erfahrung oder solche Wunsch? Das ist wirklich. Ich habe auch eine Frage. Ja, gerne. Sie dürfen Frage stellen, egal ich Antwort habe oder nicht, aber bitte schon. Ja, hier will ich immer mehr fragen, weil die Gründe verstehe ich gar nicht. Ich bin immer ein
eine Suche. Ich suche, warum wir etwas machen. Zum Beispiel, wie kann eine Fluss die Sünde werfen oder mitnehmen oder die Sünde waschen? Können die Tätigkeit oder die schlechte Tätigkeit gewäscht werden durch eine Flüsse oder durch eine Bade einer Flüsse? Manchmal wäre das vielleicht nur Symbol. Das könnte auch, Herr Shabu, so sein, dass wir beschäftigen uns also ganzen Tag, ganze Jahre mit etwas. Und dann, wir merken nicht an spirituelle Sachen. Aber wenn wir vielleicht solche Sonne haben, dann denken wir auch über andere Sachen, die wir normalerweise nicht eigentlich vorstellen. Wir treffen vielleicht solche Sadhus, das hat vielleicht nicht direkt mit Wasser zu tun, aber wenn man sowas sieht, dann merkt man sich schon und dann vielleicht versteht man, dass es gibt auch andere Werte und wenn man Shuru kommt, dann vielleicht er macht was anderes und kann sich von der Negativität entfernen. Vielleicht. Also das sollte man nicht nur mit Wasser denken, oh, ich habe Wasser getrunken oder gebadet und dann bin ich rein. Das ist doch nicht logisch. Das verstehe ich auch. Ja, aber nur mit diesen Flüssen, warum nicht? Wir haben auch Yamuna. Natürlich. Also dann, gibt es auch Flüsse. natürlich, wir besuchen auch Pushkar, wir besuchen auch im Südindien, also da gibt es auch unterschiedliche Flüsse und dann, da gehen auch Menschen. Aber diese 4 Orten wurden so heilig genannt. Und da haben wir Geschichte also gehört oder wir waren damals nicht, natürlich. Aber dann, das ist seit ewig und Menschen glauben und dann wurde das so weiter geglaubt. Ja, Entschuldigung, Ja, bitte. Gaurav, ich wollte hier hinzufügen, als Antwort, ja, Gerne. Flüsse, darüber reden wir, wie Ganga oder Yamuna oder wieso, die größten Flüsse aus Indien. Ja, ich habe ein kurzes Wasser von Ganga bekommen durch meinen Freund und er hat das gebracht und seit vielen Jahren habe ich gesehen, ich checke fast jedes Jahr, das ist nur bis heute bakteriefrei. Ja, diesen Grund kenne ich, diesen Grund weiß ich. Aha, das ist so gut. pH-Wertvoll im Ganga-Wasser ist niedriger als die normale Wasser. Und Ja. wenn Wasser hat eine höhere pH, dann ist das, da unterstützt das Leben. Und weil das Wasser von Ganga Ja. ein pH-Level hat, deswegen Ja. kann es dein Leben unterstützen. Aha, Wenn wir das ist toll. ja, so, wenn wir das so finden, dann können wir glauben, ne, dass einmal, wenn dieser Fluss Ganga war von Bhagirath, von Himmel gebracht war, dann kann sein, dass könnte das Fluss so heilig, so magisch, ja. Das kann ich verstehen. Aber meine Frage ist, nur warum nach 12 Jahren? Warum nur diese 4 Orte? Ganga, viele Orte. Und warum nur diese 4? Und warum nach 12 Jahren? Ja, nach 12 Jahren bedeutet diese Rashi, wie ich kenne nicht einfach, aber mein Mann hat mir das erzählt, dass diese Rashi kommen ist in einige Ordnung und dann finden wir in dieser Zeit finden wir diese Messen. Ja, Und, hallo, ist Usha. Okay, aber warum nur diese Orte? Es ist eine Grä in Hindi. Ja, das verstehe ich. Meine Mutter macht auch Astrologie, das verstehe ich ganz gut. Aber meine Frage ist, warum nur diese Orte? Okay, ja, könnte, also Ihre Frage könnte auch ja logisch sein, natürlich, aber es könnte auch sein, manchmal wir haben keine Antwort, aber vielleicht einige haben schon.
Es gibt hunderte Fragen okay. und einige können auch beantwortet werden. Vielleicht muss ich diese Männer suchen und finden. Ja, dafür, okay, vielleicht müssen Sie dann auch dorthin gehen. Ja. Ja. So kommen Millionen Menschen. Also, aber das ist ja großartig. Wir besuchen manchmal einige Meschen, zum Beispiel Ramdevra Mesche oder Puskar Mesche. Da gibt es viele unterschiedliche Menschen von unterschiedlichen Orten, Regionen und das finden wir auch großartig. Unsere Augen wollen auch also so Vielfalt sehen. Und wenn wir denken, das so großes Fest und wenn wir über diese Spezialitäten mal vorstellen, dann wird das automatisch, egal wir etwas Heiliges bekommen oder nicht, aber nur das Gedanken ist genug. Wenn wir wissen, dass, wie man das schafft, das dauert vielleicht 6 Wochen oder 7 Wochen und an einem Tag 40 Millionen Menschen, mein Gott, vielleicht in 100 Kilometer sind dann nur Menschen. Das würde ich mal sehen. Und 8.000 bis 10.000 solche religiöse oder kulturelle Organisationen sind da tätig. Sie helfen dabei. Und Billionen Rupien werden ausgegeben. Ich bin nicht dafür, dass so viel sollte ausgegeben werden, aber 30.000 Polizisten nur dafür, mein Gott. Und 150.000, das heißt 1,5 Lakh. So viele Toiletten muss man da organisieren, also bauen lassen. Und Parkplatz für 1 Million, also Fahrzeuge. Mein Gott, so viel kann ich nicht vorstellen. Wenn von Jaipur nach Delhi wir fahren, wir brauchen 5 Stunden, aber 1 Million Autos werden da geparkt. Das bedeutet, also vielleicht wir müssen gar nicht gehen. Von Jaipur, wenn wir alle diese Autos vielleicht ein nach dem anderen einfach stellen, dann sind wir schon in Delhi. Ja, so großartig. Das ist ja nicht vorstellbar. Und vielleicht diese Menschen, die da sind, sie werden auch krank, vielleicht einige Tausende vielleicht schon. Dafür haben sie organisieren, sie also bauen lassen Krankenhäuser auch. Vielleicht 20, 30 Krankenhäuser dafür. Das ist ja anders. Parkplatz und auch Mülltonnen, vielleicht 30.000 Mülltonnen. Das ist anders, ja. Ja, außerdem, außerdem heilige Gründe oder diese heilige, sagt man, heilige Gründe. Gibt es einige andere Gründe auch, wie die geschäftliche Gründe oder wieso nach dieser Messen gibt es so? Meinen Sie Touristattraktion? In solche Menge Geld für diese Messen ausgeben. Was ist der Vorteil von dieser geschäftlichen Weise? Können Sie uns helfen? Das ist Natürlich, also wenn Millionen Menschen kommen und nicht nur aus Indien, aber auch von anderen Ländern kommen Menschen, ja, und dann wird auch Geschäft gemacht. Das ist vielleicht, das hat die Regierung auch nachgedacht. Und sie denken, oh, das ist religiöses zu tun. Wir sollten das auch dann so verkaufen. Sie machen Werbung und sie versuchen auch immer mehr Menschen. Früher kamen hier vielleicht 60 oder 70 Millionen nur. Aber diese Regierungen haben das so bewerbt, dass jetzt kommen immer mehr Menschen. Und davon verdienen sie auch natürlich Geld. Das ist ein großes, mega großes Geschäft. Wenn diese Menschen kommen, dann natürlich kaufen sie etwas. Ohne Geld kommt man nicht. Und wenn man Geld gibt, dann irgendwie benefitiert die Regierung auch und auch die Menschen, die in diesem Bundesland
wohnen. So viele Hotels werden gebucht und alle sind nicht im Zelten, na? Sie brauchen auch Hotels, Restaurants und ja, Züge und alles ist voll, diese 2 Monaten. Geschäft ist natürlich ein wichtiger Grund. Und es ist denn so gehört, dass viele Leute hatten sich verloren in diesen Messen, aber das ist nicht heutzutage gesehen, weil die Regierung macht solche wunderbare alles in Ordnung gemacht. Und jetzt gehen nicht viele verloren, na? Ja. Früher, das ist ja wirklich eine Art, Kunst. Also diese MBAs ist fast jetzt eigentlich. Wenn ich etwas organisieren muss für 50 Leute oder 1000 Leute, also das ist mir ein großes, also Kopfschmerzen. Ich könnte das nicht einfach. Dafür will ich auch das besuchen. Wie man plant, mein Gott, so kann man auch, also richtig MBA machen, wenn man 6 Tage da ist. Man sieht alles von der Nähe und dann bekommt man auch Ideen. Oh, so wird das gemacht. Vielleicht tausende Kameras, Überwachungskameras und wenn etwas verlieren geht, wie bekommt man das zurück? Das Management, also Lektion gibt es auch natürlich. Dafür kommen auch tausende Menschen von der ganzen Welt. Ja, diese Touristen von anderen Ländern, die kommen hier, sie können an einem Platz, ein bestimmter Platz, unsere Kultur, unsere Religion und diese Dinge, sie können einfach sehen und sie genießen das, Aber natürlich, genau. Das kann man nicht vorstellen. Eigentlich im Jahr 2019 war ich in Deutschland, in München und da mein Lehrer hat uns unterrichtet, also heute sprechen wir über das größte Fest der Welt und dann, ich wusste schon diese Statistik von unser Kumbh Mela und da uns gesagt wurde, 6 Millionen Menschen kommen. 6 Millionen und dann alle waren überrascht. 6 Millionen kommen in 17 Tagen und sie haben mit großen Augen das gehört. Und dann habe ich ihnen auch informiert. Entschuldigung, also 6 Millionen ist also zu wenig, viel zu wenig. Und dann wurden diese Daten also mitgeteilt. Sie konnten nicht glauben, sie sagten, das konnte nicht wahr sein, mein Gott. Und dann haben wir da im Unterricht diese Daten gesehen und alle waren, wow. Also, das war anders. Ja, Herr Chandrasekhar, Sie wollen vielleicht was sagen, oder? Ja. Bitte schon, gerne. Leider bin ich noch nie da gegangen. Okay, ja. Aber was wissen Sie? Habe nach diesen Präsentationen wünsche ich unbedingt irgendwann besuchen. Zu besuchen, wünsche ich zu besuchen. Okay, Sie sind in Tamil Nadu, okay, da sind auch viele Gläubige, ja? Sie wollen auch vielleicht dorthin kommen. Ich verstehe nicht. Also Ihre Freunde oder Bekannten oder Family-Mitglieder waren schon einmal da oder nicht? Nein, niemand. Okay. In Ihrem Freundkreis niemand ist hier gekommen. Ja. Alles klar. Aber das finden Sie sehr, sehr interessant. Ja. Sehr interessant. Ich wünsche unbedingt, die zu besuchen. Genau. Sehr gut. Ja. Noch jemand? Shubham aus Maharashtra. Bitte. Was sagst du denn? Okay, guten Morgen. Könnten Sie mich hören? Ja, schon. Okay. In der Anzeige habe ich
gelesen, dass Entdecker Kummer dann entdecken sie Indien. Und Entdecker Kummer für entdecken sie sich selbst. Oh, für diese Zeile bin ich nicht stimme zu. Ich kann nur verstehen, Entdecker Kummer, dass dann sie können Indien entdecken. Aber entdecken Kummer und dann sie können sich entdecken, das ist falsche Zeilen, das sind falsche, das hat nichts zu tun mit dem Kummer oder irgendeinem Messer. Und ich möchte zuerst nur die über Messer sprechen. Das ist eine Pilgerreise. Das Kumbh-Messer in Hinduismus eine religiöse Pilgerreise und es gibt viele Naga-Sadhus kommen zusammen dort und feiern irgendeine Feste und das ist ein Fest und das kann ein Messer sein. Aber wenn wir sehen die heiligen Gründe, es wird behauptet, dass wenn irgendein Mann die Kumbh in der heiligen oder reinigen Flüsse im Ganga, Yamuna, Saraswati gebadet wird, dann seine alle gemachten Sünden entfernt werden. Oder manche sagen, alle schrecklichen Sünden auch entfernt werden. Das hat nichts zu tun mit dem Kumbh-Fest, ich denke. Das ist religiöse Gründe, das ist wieder eine Aberglaube, ich denke. Die Kumbh-Mela, es kann ein Fest sein für die Naga-Sadhu und für neugierige Menschen eine Messe sein. Aber die religiöse Gründe oder die heilige Gründe verstehe ich nicht und ich stimme dazu nicht und gar nicht. Für 2 oder 3 Tagen haben wir auch über Gott gesprochen. Und über Gott, ich habe gesagt, dass wenn wir Hariname oder der heiligen Mantra wiederholt, dann alle schrecklichen Sünden entfernt werden. Das kann richtig sein oder das kann ein Mythos sein. Aber wenn wir diese Sachen sagen für die Messe, dann das ist total falsch und das ist wieder eine Aberglaube. Und ich denke, dass wenn wir zu anderen helfen oder zuerst möchte ich sagen, das ist gegen die Regel von Karma. Karma-Regel sagt, wenn wir irgendein Karma gemacht haben, dann das Karma nicht rückgängig gemacht werden. Etwas ist gemacht, dann es ist gemacht. Dann wir können nicht wieder sagen, dass ich bete an Gott und mein Karma wird entfernt. Natürlich nicht, ja. Nicht. Das verstehen wir. Ja, das ist auch logisch. Ja, und wenn wir sagen, dass wir besuchen diese Messe und die Bade in der Ganga oder die reinigen Flüsse macht uns rein und heilige Menschen, das ist auch ein Aberglaube und ein Mythos. Und ich denke, wenn wir zu anderen helfen, das macht uns rein und heilige Menschen. Und das hilft uns, unsere Sünden abzunehmen. Das Oder, ist wichtig. genau. Oder wenn wir jeden Tag zu Hause baden, dann werden wir ein bisschen rein vielleicht. Ja, körperliche rein. Okay. Körperlicherweise rein werden. Ja, wenn wir in der Ganga rein, dort auch werden wir körperlicherweise rein. Ja. Es hat nichts zu mit dem rein. Genau. Diese Menschen, da alles schreckliche Sünden werden entfernt. Das ist unlogisch und Unsinn. Ja, geistig hilft das Wasser vielleicht nicht so. Es gibt vielleicht nur Symbole. Okay, noch jemand? Kann ich? Ja, Shubham, wollen Sie noch weiter was sagen? Dazu Nein, ich bin hinzufügen? fertig. Vielen Dank. Bitte schon. Sehr gut. Kanishk, bist du auch da? Ja, ich bin auch Jemand? da, aber höre ich. Okay. Ja. Waren Sie irgendwann da oder haben Sie davon gehört? Was? Ja,
ich habe darüber gehört, dass es ist größtes der Welt, circa 6 Millionen kommt und es passiert in 16 Jahren. Einmal in 16 Jahren. Nein, also Oder 12 Jahren. Also Großkumbh ist 12 Jahren, nach 12 Jahren. Alle 12 Jahren, ja. Und, Ja, alle und 12 nicht Jahren. 60 Millionen, mehr als 200 Millionen kamen letztes Mal. Ja, Ja. okay. Später so deswegen ich habe alles verpasst. Kein Problem, das ist kein Problem. Ja, gut, Freunde. Ja. Also, genau, wir sprechen über solche Themen auch manchmal. Dann werden wir voneinander informiert. Wir bekommen neue Ideen, Meinungen und dann werden wir auch tolerant und erweitern unser Horizont. Ja? Frau Sharma, Ja. würden Sie was noch sagen? Ja. Ich habe einen Punkt bekommen, wie Shubham hat gesagt, dass wir können uns körperlicherweise heilig machen, wenn wir in diese Fluss baden, oder wieso? Nur körperlicherweise. Aber die Personen oder die Leute, die machen diese Flüsse schmutzig, dann ist dieser Grund ist auch falsch. Ja? Und wir können davon nicht diese Wasser benutzen, ja? Das ist so schmutzig gesehen. Dann sollten wir vielleicht darauf verzichten. Da können wir Mühe geben, dass wir sollten nicht diese schmutzige Sachen hier nicht, sowas. Mindestens nicht, wenn so viele, also Millionen einmal tauchen. Also wir sollten mindestens dann darauf verzichten. Vielleicht andere Tage können wir besuchen und dann wäre das besser. Ja, das ist bei uns, das ist eine Tradition, dass wir nicht ein Wort, richtig Wort, werfen ist nicht ein richtig Wort, aber die Menschen, wer gestorben ist, gehen wir mit in dieser Fusion mit Ashes, ja? Ja. Asti. Asche zu fließen, genau. Ja, zu fließen, nicht werfen, fließen. Und das ist wie eine Tradition gefolgt von vielen Tausende oder viele hunderte Jahren. Und mit dieser Dinge, Leute fließen andere Dinge aus, auch wie die andere Dinge, die kann ich nicht vorstellen, welche Dinge, aber das macht diese Fusion sehr schmutzig, die anderen Dinge. Die Ashes, schon, das ist wegen einer Tradition gefolgt, aber wir sollten dafür Mühe geben und wie ein Projekt für Ganga so sauber machen, ist das ist wie ein großes Projekt genommen. Wir können lokalerweise andere Flüsse sauber machen auch. Genau. Ja, das wäre toll. Wir sollten vielleicht demgemäß verhalten, daran Gedanken machen und auch also in der Region was machen, was gut für die Umwelt ist. Vielen lieben Dank, Freunde. Also, wir treffen jeden Tag Herr Chandrasekhar. Sie könnten gerne mitmachen. Ja, das macht uns auch große Freude, wenn wir viele Meinungen haben, also von ganz Indien. Dankeschön, Freunde, wir treffen uns morgen wieder und morgen haben wir ein literarisches Thema. Das teile ich in einigen Minuten in die Gruppe. Entschuldigung, Herr Seni, morgen ist der Tag der Abhängigkeit von Deutschland. Was ist das? Einheit der Deutschland. So, würden wir darüber dazu sprechen oder ein Thema schon entscheidet haben? Ja, Thema wurde eigentlich schon entschieden. Darüber können wir auch später machen oder 2 Minuten darüber auch. Morgen kommt Herr Professor JVD Murthy, na? Also wir haben schon einen Termin gemacht. Also deshalb, morgen sprechen wir über literarisches Thema. Okay.